Also, ich sitze jetzt im Wohnzimmer, Lampe Nummer eins. Das ist mein kleines Becken mit der manuell steuerbaren. Das ist das große Becken mit den zwei Wifi steuerbaren. Und man hört, eigentlich, man hört's, aber man hört nicht extrem. Wie gesagt, 3 Stück im Wohnzimmer. Und ich glaube, ihr hört mich noch. Und ich werde nicht übertönt von den Leuchtern, von den Lüftern. Ja oder ja?